Dragon Ball Z Ultimate Tenkaichi ging zu Ende, also können wir ganz unbehelligt mit Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Generations weitermachen. Und wir sind ja immer noch in der Geschichte von Sasuke. Jetzt hoffe ich mal, ich habe die ganze Steuerung nicht vergessen. Ich versuche mich gerade wieder zurückzuerinnern, was wir am letzten Part gemacht haben. Ach ja, stimmt ja, genau, wir haben ja die Geschichte von Sasuke begonnen. So war das ja, genau. Kommt es etwa zum Kampf zwischen Sasuke und Orochimaru? Das wäre mal geil, hey. Naja, jetzt noch. Sag mal. Was hat denn der für ein seltsames Mangekyo Sharingan? Das sieht so eckig aus, fast so wie das von Shisui. Ja, und diesen Abschied schuldet er niemand Geringerem als einer weißen Schlange. Bingo. Oh ja, ich kann mich gut zurückerinnern, hey, der Auftritt von Sasuke war echt geil. Also als Sasuke ihm im Manga und im Anime mit seinem Blitzschwert die Hände zusammengestochen hat, da war er nicht mehr so ganz entspannt. Naja gut, Orochimaru war zu diesem Zeitpunkt schon geschwächt und naja. Ja, da nimmt sich Sasuke aber einiges weg, also da muss ich schon sagen. Ja, großartig. Ausgerechnet gegen Orochimaru. Ich hoffe, ich kann die Steuerung noch einigermaßen. Kampf gewinnen, verbessertes Ninjutsu nicht einsetzbar. Wieso verbessert? Von was für einem Ninjutsu spricht der denn der? Na egal. Okay, wir hatten aus Versehen die gleiche Idee. Geht auch noch gut. Wow. Hey, Alter! Aus, ja? Ist das klar? Ja, das gibt's ja wohl nicht. Alter! Ja, hier bin ich. Gucke mal. Verdammt, jetzt sollte ich eigentlich mit Dreieck und Kreuz abbrechen, aber irgendwie klappt das bei ihm nicht so gut. Ja, jetzt kommst du. Ja. Ich dachte eigentlich, er würde ausweichen, aber irgendwie hat Orochimaru wohl nicht so das Bedürfnis dazu. Irgendwie klappt es gerade nicht, was ich wollte. Also mit Naruto ging es einfacher, das weiß ich noch. Sag mal, lässt sich Orochimaru immer so laut verprügeln? Voll erwischt, hey. Ja, das muss ein bisschen peinlich sein, oder? Oder, Orochimaru? Bevor er in den Erwacht-Modus konnte, aufgespießt! Schwächling! Ja, jetzt hat er eine große Klappe. 2 Jahre zuvor, oder nein, das sind eigentlich 3 Jahre, oder? Da im Wald des Todes, als in der Orochimaru gegenüberstand, da hat er nicht so eine große Klappe. Da war er total verängstigt. Na komm, also Rang A steht dafür schon drin, oder? Na, geht doch, Rang A. Kidomaru ist jetzt benutzbar. Ja, sagen wir es mal verwendbar, wa? Kidomaru, das war doch der mit Knochentyp, oder? Das spricht dieser... Sagt schnell. Der mit dem Knochen-Keke Genkai. Obwohl, Kidomaru? Nee. Oder was? Wer könnte sonst noch Kidomaru geheißen haben? Ich glaube Kidomaru... Oder...
könnte es noch gewesen sein. Ne? Vielleicht war es auch ein anderer von den Sound 4. Ich hatte irgendwie gerade den Typ mit der Spinnentyp da im Sinn. Oder was der mit den 2 Köpfen? Na, ist ja auch egal. Machen wir hier weiter. 劣勢のオロチマルは天聖忍術を用いサスケの体を奪おうと試みるも Ich dachte eigentlich, es wäre ein Genjutsu gewesen, weil dann würde es ja Sinn ergeben, dass Sasuke es mit seinem Sharingan kontern konnte. 逆に力を吸収されそして闇に散った Zumindest schien es so, als wäre er in die Dunkelheit selbst gebannt worden. Also ganz so schlimm war es dann schon nicht. Ich meine, war ja Orochimarus eigenes Jutsu, aber ihr seht sie dann noch. Glaube ich zumindest. ついに巣穴より羽ばたいた内葉サスケは Flieht. Aus Orochimarus Versteck. Also von Fliehen kann ja wohl nicht so die Rede sein. 先月カリン15という3人の仲間を入れ蛇を名乗る Das ist ja auch ein bisschen crazy, oder? Ich meine, er nennt sein Team Hebi und Hebi kommt ja von Schlange oder bedeutet sogar Schlange, aber vorhin, als er Orochimaru besiegt hat, hat er was vom Falken geschwafelt. Das mit dem Falken, das kommt erst später noch. 蛇の目的それは無論内葉イタチへの復讐であった Ja, also die Geschichte von Sasuke dürfte ziemlich kurz werden, oder? Immer gegen Itachi antreten, ihn besiegen und nicht besiegen und dann das mit dem Tobi und so weiter und so fort. Das ist nicht mehr so viel. 標的の居場所を探るためサスケたちは移動を開始その最中突如デイダラとトビと名乗る2人組がサスケの前に立った Ah, stimmt. Das hat er komplett vergessen. Der Kampf zwischen Sasuke und Deidara. 彼らは内葉イタチも属する暁の者貴重な情報を持つ2人に対しサスケは刀に手をかけ今まさに血をかけんとしていた Ja, jetzt bin ich mal auf Deidaras Jutsus gespannt. Auf sein Bakuto. Kekkei Genkai, nicht wahr? この子がイタチさんの弟か。あ、はじめまして。 Ja, Tobis kindliche Stimme, zumindest hier noch kindlich. こいつがオロチマルをね。け気に恵まれただけの勘違い野郎が。 Da könnte man fast meinen, dass Deidara irgendwie Respekt vor Orochimaru hatte, wa? Crazy. お前たちにはイタチの情報を喋っても Naja, viel dürfte es ja nicht sein. Also gut, Tobi schon, aber Deidara hatte sowieso nicht viel von Itachi übrig, von dem her. Oh, naja, Tobi an seiner Seite. Aber ist das Ninjutsu nicht ein... was soll denn das für Ninjutsu sein, ey? Na egal. 戦闘開始 Ja, was machst du da? Ja. Komm du nur, versuch's doch zumindest. Oh, jetzt kommt ein dämlicher Doton-Jutsus. Also man natürlich, Tobi kommt damit. Ja, kann ich gar nicht kontern. Deidara, das ist alles, was du drauf hast. Also der Kampf dürfte nicht lange dauern. Und mal schnell die Combo unterbrochen, um ihn hinterher zu jagen. Und jetzt wird die Combo fortgesetzt. Wow. Ups, ich hab zu wenig Chakra. Ja, ist gut. Hör mal auf mit dem scheiß Deidara. Alter, ey. Dass der auch dauernd seine Jutsus einsetzen kann, ohne viel Chakra zu verbrauchen. Oh, jetzt kommt der... ich hab Tobi ganz übersehen. Schlangenjutsu hat er auch noch drauf. So, jetzt reicht's mir aber. Jetzt reicht's mir aber endgültig. Yeah. Voll erwischt. Wuhu. Guck mal hier. Ja, du kannst mit deinem dämlichen Minenfeld-Jutsu verschwinden. Dich braucht doch keiner.
So, jetzt haben wir mal ein bisschen Chakra vorausgesetzt. Ich darf hier überhaupt? Hallo? Was ist denn hier plötzlich los? Oh. Oh, jetzt kommt er mit dem Quatsch. Tja, weißt du was? Machen wir es doch wie im Anime. Beziehungsweise wie im Manga auch noch. Ja, ist gut, ach bitte mal. Ja, jetzt geht's ja. Dachte schon, der will mich hier natzen. So, jetzt bin ich aber dran, Dedera. Schwarzes Chidori, yeah. Bäm. Man sollte niemals einen Uchiha herausfordern. Vor allem nicht, wenn man so schwach ist. Ja gut, Herr Krebs dazu, der Kampf war jetzt nicht so bombastisch von mir, aber ich habe mich auch etwas zu sehr auf den Fernkampf drängen lassen, nicht wahr? Das war ein bisschen mein Fehler. Aber konnte nicht wissen, dass der da so übelst badass-mäßig... Ja, Rang C, gut. Was hebe ich da? Ah, Sako. Sako. Moment mal. Nee. Sako ist der Typ mit den 2 Köpfen. Genau, das ist auch ein Sound 4. Dann war der andere... War das echt der Spinnentyp? Na, ich weiß nicht mehr. Ich kenne den Namen der Sound 4 nicht mehr so gut. Ja, wortwörtlich Stille. Okay, wieder mal wurde eine kleine Szene übersprungen, und zwar konnte sich Sasuke zwar in Sicherheit bringen, aber da Dedera ja C4 eingesetzt hat, und das ist bei ihm sowas wie ein, ja, könnte man sagen, Ultimate Jutsu, quasi fast schon wie eine Atombombe, mit dem alles in der näheren Umgebung in die Luft sprengt. Und Sasuke musste Manda beschwören, als die violette Schlange von Orochimaru, um sich in Sicherheit zu bringen, aber durch die Detonationswucht der C4-Bombe von Dedera wurde Sasuke zwar ja ein bisschen versteckt, ja, ich fange an schon mit dem Quatsch von Teil 2, ein bisschen verletzt, und Manda musste leider sein Leben lassen. Ja, man sieht schon, das wurde hier komplett übersprungen, aber tut ja auch nicht viel zur Sache. Wie gesagt, Manda, die Schlange von Orochimaru, ist zu diesem Zeitpunkt bereits verstorben. Weil Sasuke sie gerufen hat und mittels Sharingan ein bisschen manipuliert hat. Ohoho, das geht ja schnell, hey. Okay, Tobi ist ja geflohen. Beziehungsweise hat sich versteckt gehalten da. Der hat auch nicht großes Interesse daran an dem Kampf zwischen Sasuke und Dedera. Ja, kommen wir glaube ich direkt zum Kampf zwischen Sasuke und Itachi. Ja, wenn Sasuke bloß die ganze Wahrheit wüsste. Wohl auch ein bisschen übertrieben, oder? Oder könnt ihr euch irgendwie vorstellen, dass es 1 Million Gefühle geben soll? Also natürlich verschiedene Gefühle. 1 Million Gefühle, hey, und das durch Sasukes kleines Herz. Das müsste schon lange gesprengt worden sein. Ah, großartig, hey. Ausgerechnet gegen den. Ja, einfach wird es nicht. Vor allem wird es deshalb nicht einfach, weil ich Sasuke immer noch nicht so gut steuern kann. Ja, Kunststück, wenn du ihm doch mal die Wahrheit sagen würdest, aber gut, ich kann ihn auch verstehen. Wohlgemerkt,
Itachi spricht davon, dass Sasuke trotz guter Augen das Wesentliche nicht erkennen kann, aber Itachi erkennt damit sein noch wesentlich weniger, zumindest visuell nicht. Weil der ist ja schon so gut wie blind. Naja gut, also das hat Itachi auch gesehen. Okay Freunde, der Part wäre jetzt eigentlich vorbei, aber ein bisschen mache ich jetzt noch. Sasuke gegen Itachi. Die Uchiha-Brüder kämpfen gegeneinander. Auf Leben und Tod. Kampfgewinn gegen andere Stärke wärst du um 15. Prost Mahlzeit. Und tschüss. Wow. Gut. Und da. Was, ist jetzt schon Kirin ein? Das wollte ich gar nicht. Yeah! Voll durchgezogen. Wow! Echt fix der Gute, muss ich ja schon sagen. Oh, mir geht langsam der Chakra aus. Yeah! Und wieder mal schön durchgezogen. Sag mir, Itachi, auf was wartest du eigentlich? Der spielt irgendwie ein bisschen schwach, habe ich das Gefühl. Gut, ich habe wieder volles Chakra und weiter geht's. Ja, ausgetrickst. Das wollte ich, könnte das nicht, wa? Du unterschätzt mich immer noch, Itachi, doch das wirst du bereuen. Oh, wow. Das war, glaube ich, ein bisschen knapp. Wow, und tschüss. Yeah. Keine Chance hat er. Bei irgendwie gibt es sich wirklich etwas sehr schwach, war. Kirin! Und tschüss. Ging schneller als erwartet. Boah, Kirin hat eine Stärke, das ist unglaublich, ey. Der Blitzlöwe, könnte man sagen. Rang A. Was mich allerdings ein bisschen überrascht ist, dass Sasuke gesagt hat, es ist immer noch nicht vorbei. Itachi Uchiha, Tsukuyomi ist jetzt benutzbar. Wieso steht jetzt da Tsukuyomi in Klammern? Gibt es etwa noch eine andere Form von Itachi? Ja gut, es könnte vielleicht noch die mit Susanoo geben. Aber es ist doch eher so ein Wachmodus. War es jetzt echt schon oder geht der Kampf gegen Itachi weiter? Ja Leute, es sieht so aus, als würde der Kampf zwischen Itachi und Sasuke erst so richtig in die Vollen gehen. Sprich, der Kampf mit Itachi Susanoo beginnt auch schon bald. Und dann wird es echt heiß und vor allem knapp für Sasuke. Wie es weitergeht bei Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Generations im nächsten Part. Vielen Dank fürs Zusehen, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen!